einem neuen Betrug in Autowerkstätten, bei dem eine versteckte Nadel in Handschuhen verwendet wird. Diese betrügerische Praxis zielt darauf ab, ihren Reifen zu beschädigen, sodass sie ihn ersetzen müssen. Um diesen Betrug durchzuführen, tragen die Techniker Handschuhe mit verborgenen Nadeln und drücken beim Überprüfen ihres Reifens auf die schwächste Stelle, normalerweise die Seite, um ihn zu durchstechen. Dies führt dazu, dass der Reifen irreparabel wird und sie bieten ihnen dann einen Ersatz an. Um diesen Betrug zu erkennen, seien Sie vorsichtig, wenn Sie einen Techniker sehen, der Ihren Reifen mit Handschuhen inspiziert. Sind Sie schon einmal auf diesen Betrug gestoßen?